Jetzt haben wir eine Geschichte aus Kreiburg am Inn. Wie die Geschichtsbücher berichten, wurde St. Georg 1838 als Gelöbniskapelle errichtet, nachdem ein mit 1000 Scheffel Getreide beladener Schiffzug wegen eines gerissenen Seiles an der Brücke in Braunau zu zerschellen drohte. Der Schiffmeister Georg Riedel gelobte daraufhin, bei glücklicher Rettung aus dieser Not in seinem Geburtsort Kreiburg auf dem Schlossberg eine Kapelle zu Ehren seines Namenspatrons zu erbauen. Seit dieser Zeit treffen sich jedes Jahr zum Georgitag am 23. April die Nachkommen Georg Riedels zu einem Gedenkgottesdienst in der Schlossbergkapelle. Vielleicht schaut's ja auch mal hin. Und so geht eine weitere Geschichte aus Oberbayern zu Ende. Wir haben von alten Zeiten gehört, von Sagen und Erzählungen, die einst das Leben prägten. Seid's gewiss, es wartet noch so manche Geschichte drauf, euch in die Vergangenheit zu entführen. Bis morgen, mein Lieber, und macht's es gut.